Bravissimo! Die Abendrunde habe ich am allerliebsten. Alle Tiere freuen sich, wenn ich ein Geschichtchen vorlese. Oder zwei. Oder 20. Der Pandas gefällt am besten. Sie war schon mal ein Panda gsi. Und das Lotti gehört am allerliebsten das Goldlöckli und die drei Bären. Gell, Lotti? Geschichtli! Bald ist Bettzeit, Lotti. Fast alle Tiere schlafen schon tief. Und darum gehen wir heim, sobald der Herr Löwenzahn im Federentheater schnarchelt. Also, ich bin voll nicht müde. Ich würde am liebsten die ganze Nacht aufbleiben. Ah ja? Mach nur, wie du lustig bist, Jimmy. Und ich erzähle in der Zwischenzeit einem Herrn Löwenzahn vom faulen, müden Löwe. Es war Nacht gsi im Dschungel und alles ganz still. Wir haben kein Mützli gehört. Was ist das gsi? Ich habe gemeint, alle Tiere seien am Schlafen. Also schon, ja. Fast alle. Ausser den nachtaktiven Tieren. Nacki? Nachtaktiv, das sind Tiere, die in der Nacht jagen und am Tag schlafen. Fledermäuse, Dachs. Oder eben der, die laut geäussert. Eule. Ha. Hoi du da. Herzlich willkommen im Peak Zoo, Frau Eule. Sei nicht so brummelig, Herr Löwenzahn. Ich bin also nicht der Einzige, der die Nacht aufbleiben will. Weißt du was, Babs? Ich glaube, ich bin auch nachtaktiv. Aha, meinst du? Ich finde, du bist eher wie der Leu, wo zur Nacht schlaft und den Tag durch am Jagen ist. Wie Tiger und Bären, also fast alle bei uns im Zoo. Ich glaube, die sind alle ziemlich gestresst von dem ganzen Geschrei. Sagen wir der Eule, sie soll noch jemand anders hin. Nein, sicher nicht. Ich hätte schon immer gerne eine Schleierüle im Zoo gehabt. Das ist eine bedrohte Tierart, Jimmy. Es gibt nicht mehr so viel von denen in der freien Natur. Und darum würde ich die gerne beschützen. Ich baue ihr gerade am Morgen ein schönes Eulengehege. Lärmgeschützt natürlich, mit einem eigenen Eingang und sie kann rumgeissen, so viel sie will. Jetzt hör doch mal auf, du als Katzenbüsi. Babs, sollen wir nicht etwas überlegen, dass die Eule auch müde wird? Geschichtli! Und dann hat die Hühnermami gesagt, ich muss meine herzigen Bibeli noch mal zählen, für zu schauen, Oh, das Geschichtli findet sie nicht gut. Was habe ich denn noch, was einer Eule gefallen könnte? Wie wär's mit drei kleine müde Mäuse? Haha, das gefällt dir, hä? Ja gut. Es sind einmal drei kleine müde Mäuse gsi. Ich habe das gesehen, Jimmy. Ich hab gemeint, du seist nicht müde. Bin ich auch nicht. Aber das Lotti hat gegähnt und dann muss ich eben an mich gerade auch, weil sie so ansteckend ist. Weißt du, Paps? Bei mir Löwenzahn funktioniert auf alle Fälle. Jimmy, gern weiter. Jetzt ist sie ruhig, aber sie sieht immer noch wach aus, finde ich. Eben, weil sie nachtaktiv ist. Zur Nacht ist sie hellwach. Für sie ist es Morgen und nicht Abend. Wir können sie beruhigen, aber nicht zum Einschlafen bringen. Sie findet es, glaube ich, nicht gut, dass wir aufgehört haben zu gähnen. Ja, also, wir können ja nicht gut die ganze Nacht da stehen und umeinander gähnen. Wir sind nicht nachtaktiv und wir wären todmüde am Morgen. Wenn es nur etwas anderes gibt, das sie beruhigen würde, dann könnten wir nämlich ins Bett gehen. Kuschel! Bravissimo! Ich glaube, Lotti hat recht. Ein Teddy? Ja, also, nein, nicht wirklich. Lotti, würdest du uns deinen Hasenbär eine Nacht lang auslehnen? Mhm. Also dann, ihr zwei schaut, dass die Eule ruhig bleibt. Lotti, du gähnst und Jimmy, gib dein Best mit Geschichtli erzählen. Ich gang schnell heim und hol mein Nähzeug. Hä? Wieso dein Nähzeug? Aber für was denn, Paps? Hä? Ah. Und so ist das erste müde Müsli im Bauer seine Pyjamahose eingeschlafen und eingeschlafen. Ah, Kreuzlistich, Überwindlingsstich. Haha. Und nochmal. Haha. Es ist wie Velofahren. Wenn du mal kannst, verlernst du es nie mehr. Ta-ta-da-bum. All drei müde Mäuse haben tief und fest gpfuset. Gut gemacht, Jimmy. Lueg, Oh, eine Kuschelüle. So herzig. Aber warum soll die besser sein als ein gute Nachtgeschichtli von mir? Es ist eben so. Schleiereulen schreien nicht zum Spass so laut. Sie wollen so Freunde finden. Oh, sie haben sich gern. Ich lüte grad morgen Morgen den Dr. Su an. Wir brauchen eine zweite Eule. Psst. Ich glaube, ich bin doch nicht nachtaktiv. Ich bin. Tagaktiv? Nein, weißt, ich bin nur mega müde. Alles tippitoppi paletti.